Johann Sebastian Bach ist vielleicht der Komponist, der sein Schaffen aufgebaut hat auf den Errungenschaften der Vergangenheit. Da zeigt sich einfach, er ist jemand, der nicht ganz neu etwas erfindet, sondern der von seiner Vergangenheit profitiert in einer ungeheuren Weise, wie es bisher nie da war, und der gleichzeitig diese Vergangenheit nach vorne bringt. Für die meisten Komponisten nach ihm ein wichtiges Vorbild gewesen ist. Wir werden am ersten Wochenende einen fünfteiligen Konzertzyklus haben, wo wir Stücke von Bachs Vorfahren, etwa von seinem Großonkel Johann Christoph Bach, ein ganz zentrales Vorbild für Johann Sebastian Bach, ein Komponist, der unfassbar gute Werke komponiert hat, aufführen im Kontext mit den Kantaten des jungen Johann Sebastian Bach, also mit Meisterwerken wie dem Actus Tragicus, der Kantate aus der Tiefe, der Mühlhäuser Ratswahlkantate. Jedes Mal, wenn ich den Actus Tragicus höre, und ich habe es erst gestern wieder gemacht, bin ich von der ersten Note an fasziniert. Eine sehr bildliche Musik, die genau auf den Text eingeht und versucht, das musikalisch nachzustellen. Hier das Wort Bosheit ist durch einen ganz herausragenden Klang, den es vorher in dem Stück nicht gab, signalisiert. Hier das Verkehren, wo hier so Kadenzbildungen einfach umgedreht werden. Ich werde nächstes Jahr ein Programm machen mit die Ratswahlkantate von Bach als das modernste Stück von Bach. Wenn ein Bach-Liebhaber aus Mexiko jetzt entscheiden würde, hierher zu kommen, hat er alles richtig gemacht. Denn er hat die einmalige Chance, einerseits unter seinesgleichen zu sein, also die Bach-Liebhaber von den restlichen Erdteilen alle kennenzulernen, sich mit ihnen auszutauschen, und dann aber eben auch gemeinsam die großen Künstler, die vielleicht dafür gesorgt haben, dass man selbst eine unglaubliche Liebe zu Bach hat, live gemeinsam zu erleben. Und das nicht irgendwo, sondern tatsächlich an den Orten, wo die Kompositionen damals vor 300 Jahren entstanden sind. Gott, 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 Gott.